Er baucht diese Scheiße ein. Oh mein Gott. Wieso passt dieser Tanz auf jeden Song? Warum passt dieser Scheiß-Tanz auf jeden Song? Oh mein Gott. Was kommt jetzt? Was kommt jetzt? Der Gurkensohn, der Schurkensohn, was hab ich da erfahren? Der Gurkensohn, der Schurkensohn, was hab ich da erfahren? Wir haben immer nette Schiebe, Digger, bis zu diesem Tag. Wenn das völlig stimmt mit Karin, Ritter und Dodo, ist das eine enkelhafte Art und ein heftiges No-No. Alle warten auf dein Statement und du traust dir nicht mal rauszugehen. Hauptsache mitten in der Nachform und das Haus zu stehen. Hast du keinen Respekt, sowas machen am Himmels Würstchen? Obwohl in deinem Fall heißt es ames Gürtchen. Rake auf wieder Abos, sonst war Julian den Sibi. Du bist schon genug geschlafft, du bist der Kose von Bibi. Younes, Samiri, Wallah Habibi. Machst dich zum Affen wie der Mann von Gigi. Ich hab gehört, der kleine runde Jengis hat mit diesen Jan und André öfters Sandwich. Alle sagen... Der runde Jengis hat mit Jan und André öfters Sandwich. Passt ja jetzt nach der ganzen Trennungsstory nicht so gut, aber wahrscheinlich war der Song schon vorher fertig. Oh mein Gott. Als ob die so ein Sandwich hätten. Apecrime, Arschfake, alle oder gar nicht. Stopp, ich starse die Nase als Pickel zum Bergsteigen. Und warum kriegst du in deinen Namen mein Sternzeichen? Hab dich schon geglisst und ich schände keine Leichen. Doch diesen Nasenblitz konnte ich mir nicht verkneifen. Sie bleiben auf diesem Track hängen wie Pep-Reste. Mein Ge- Nichts ist immer an und er sagt zu mir, feier ich. Gehen die Lochis mal auf zu, dann sind die Teenies am Nerven. Und die meisten schreiben boh wie auf NS-Konzerten. Spielt Roman einmal live mit seinem dämlichen Bruder. Denk in die Alten automatisch, es ist Friday for Future. Im Bett geb ich Gas wie der Sonic-Schuh. Ich hab die so oft gefickt, deswegen heißt die Sonny-Root-City. Autsch. Du, CSU, mach hinein auf CSU. Seid auf dieser Plattform und wollt unbedingt die Mio-Clicks. Was hat er gesagt? Bevor ich euch was? Bevor ich euch ein Abo gönnen, trinkt Unge wieder Biomilch. Ihr seid empfindlich wie eine Klitoris. Stark, stark, stark. Es gibt es einmal Hit, seid ihr empfindlich wie eine Klitoris. Bevor ich euch ein Abo geträgt, Unge wieder Biomilch. Klatsche in die Hände und zerbrösel euch wie Chio-Chif. Rapp-O-Taschen-Assassin, ich schlafe nie, bin acht, aktiv und jange. Die sind abgegrifft, so ekelachter Parasit. Solange er Parasit, nimmt er die Kleinkinder aus. Mikel Pablo, wär gern wie Lano. Deine tätowierte Fresse gab es in der Bravo. Sogar Luna Dacu schlägt den Lapp in K.O. Ohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohohoho Die Bonny hat eine angeschwollene Fresse wie der fette Lombardi Mit einem Stich geht er zu Boden Ist doch alle Spaß, an diesem Tisch wird nicht gelogen Die Bonny, sie hat Langeweile und verkauft die Heilsteine Das sind alle verballerten Anhänger und lange Ketten Du weißt wie man Money macht, nenn dich doch Bonny Bill Gates, vielleicht halte deine Steine, ja auch deine Clickbait Abonniert Rapslap wäre heute Gegenteiltag Boah, abonniert Rapslap wäre heute Gegenteiltag Oh shit Das sind alle verballerten Anhänger und lange Ketten Du weißt wie man Money macht, nenn dich doch Bonny Bill Gates, vielleicht halte deine Steine, ja auch deine Clickbait Abonniert Rapslap wäre heute Gegenteiltag Boah, abonniert Rapslap wäre heute Gegenteiltag Oh shit Oh shit YouTube Germany, eine Reaktion Du machst eine Reaktion Ich mach eine Reaktion Dann mach ich eine Reaktion Auf deine Reaktion Dann machst du eine Reaktion Auf meine Reaktion Und ich mach grad eine Reaktion Auf die Reaktion Aussage von Bella Cinderella Mir ist wichtig, dass der Mann einen fetten Wagen fährt Reicht ja, ist das Dago Bär Denk mal nicht so materiell Und mach mal weniger Business Das ist der Grund, warum du deine echte Liebe nicht findest Bitch, willkommen der weiße Hai Hier ist seit höchstens Seefährt Hier ein Hocken von Bitssee Und hoffen, dass sie nicht erwähnt Alter, wie stark ist dieser Song Werden YouTube ist ein Huchensohn Alle spielen ja ein, was wollt Werden wir bei der Truman Show Ich bin real, tu nicht so Ihr macht tausend Videos Und ich mach eins im Monat Jeder trackt ein Klassiker Reportage in Mozart Mit beiden Kindern Unbeliebt ist ihre Idole Und sie machen sich die Taschen voll A la Calzone Frage, warum reimt dich Visca Barster Denn auf Inzest Drama Zieh dich ab wie deine Sister damals Das ist böse Das ist böse Da muss man sagen Da tut mir wirklich der Visca Barster leid Aua, aua, aua Ich hab dich schon lange auf dem Radar Seh ich dich, hast du mehr Schlitzer Alter, Nacken von Kadar Butterfly Effect Diese Szene hier ist wack So wie Silics neuer Track Wegen Lined habt ihr Hype Wegen Lined seid ihr reich Also zeigt ihm Respekt Unterschreibt ihn ein Check Du bist doch nur Lined Das ist ne starke Line Oha Das ist ne starke Line Ne pro Lined Line Die echt, echt stark ist Und das ist wahr Wer ist alles wegen Lined groß Sehr viele, ja Dagi Bibi und so weiter Die ganze, diese ganze Gangtour Damals, diese ganze Crew Die haben sich richtig an Lined hoch